Aber langsam bitte, gell? Langsam bitte, euer von der Minuten. Also das heißt, es ist alles im Ziel und damit also jetzt runter jetzt ins Tal der offiziellen Sieger. Und ich sage danke für die Aufmerksamkeit. Gratuliere allen Teilnehmern für eine großartige Leistung. Ja, und wir sehen uns auf der Stage in einer halben Stunde. Thank you.